Hey zusammen, herzlich willkommen bei Outdoorli. Ich bin heute mal wieder unterwegs, und zwar das ganze Wochenende. Und ich habe Heidi dabei. Ich zeige sie euch gleich mal. Hallo! Und meistens, wie das so ist, wenn wir zusammen unterwegs sind, ist das Wetter nicht ganz so rosig. Aber wir hoffen, dass wir es ohne Regen schaffen. Wir haben heute einfach auch mal ein Tarp dabei. Das ist das erste Mal, dass ich mit einem Tarp unterwegs bin. Und wir versuchen da auch in der Nacht das Tarp aufzustellen und schauen, ob wir da irgendwas Schlaues hinbekommen. Und ja, wir laufen jetzt da einfach mal los und ich zeige euch ein bisschen die Landschaft. Es ist richtig, richtig schön hier. Und was sind es insgesamt? 11 Kilometer. 11 Kilometer, die wir eigentlich heute vorhaben. Was ich euch noch zeigen will, hört ihr, wie wir scheppern? Wir haben beide so eine Tasse angemacht und wenn wir laufen, scheppert das die ganze Zeit. Und nicht nur bei Heidi, sondern bei mir auch. Und es klingt wie so Kuhglocken. Jetzt ist es wieder nicht weg. So schön. Liebe Leute, das ist die Schweiz. Ja. Ich finde es geil. Ja, ist voll schön. Und 6 und 7, 8. Ein Stock, ein Regenschirm und vorwärts, rückwärts, hinwärts und Wir sind jetzt schon seit ca. 16 Kilometer unterwegs und gehen jetzt noch ein Stück, bis wir zu unserem Landtaxi kommen. Und das Landtaxi bringt uns inklusive ein bisschen Feuerholz, etwas Wasser und ein Backup-Zelt dann zu unserem Platz im Wald, wo wir übernachten können. Weil auch in der Schweiz ist es ein bisschen schwammig, wo man übernachten darf und wo nicht. Deshalb haben wir einen Bauern fragen können, dass wir wirklich auch irgendwo übernachten, wo es auch wirklich möglich ist, ohne dass wir irgendwelche Probleme bekommen. Es ist sehr heiß und ziemlich streng. Ja. Aber ich hoffe, wir haben es bald geschafft. Heidi ist unser Lotse. Und sie hat uns schon zweimal falsch gelotst. Also 16 Kilometer sind nicht genug. Wir spazieren gerne noch ein bisschen weiter. Mal schauen, auf wie viele Kilometer wir bis am Ende kommen. Danke. Bitte, ist gerne geschehen. Und jetzt sind wir hier in so einer relativ scharfen Kurve. Und jetzt könnten wir hier rechts oder links oder wir könnten so ein kleines, hure steiles Wägli drauf. Und das zeigt an, dass wir das kleine steile Wägli drauf müssen. Ist das wirklich richtig? Der Vater sagt ja. Also. Also, dann laufen wir mal da rauf. Na toll. Okay, also ist gut. Da geht's rauf. Ja, ich sterbe. Oh mein Gott. Hey, nein. Aber
Wie im Märchenwald. Ich habe nicht so viel geschwitzt. Hey, ja, voll. Wir sind jetzt hier im Wald angekommen und unser Landtaxi hat uns Holz mitgebracht. 2 Riesenkisten. Da mit Holz, da drüben hat es Holz. Und ein riesen Wasserkanister und eine noch größere Weinflasche. So als Vergleich. Also ich denke, das reicht eine Weile. Eine Weinle. Oh, ping. Hey. Ich mache jetzt hier einen Stock bereit für das Schlangenbrot. No! Oh no! Oh no! No! Ja, toll. Oh no! Jetzt ist mein Stecken halb so lang. Ja, schau mal, wie sieht das super aus. So, ich glaube, das muss jetzt reichen. Sag mal da. Das hier sind die Würste, die wir heute gekauft haben beim Hofladen. Wir schneiden jetzt diese auf und dann machen wir noch ein Schlangenbrot dazu. Für das Schlangenbrot haben wir da einen Pizzateig gekauft. Der ist extrem manchig, seht ihr das? Also der ist fast flüssig. Ich hoffe, wir bringen den irgendwie an diese Holzstecken ran. Jo, wir werden sehen, ne? Hey, nein! Das klebt ja extrem. Ich hätte nicht gedacht, dass das so ein Mist ist. Gut, jetzt ist er natürlich warm, gell? Er ist zu warm. Ja, ich wickel das jetzt einfach irgendwie rum. Wird schon schief gehen, ne? Hey, jo. Lala! Hey, nein, schau das an. Ich würde es nicht dick machen. Ja. Ja? Weil das ist nachher nie durch. Mal. Aha. Nicht einmal du bist ganz durch. Ich habe eben Teig gerne. Ich habe es eben gerne, Aha. wenn es Teig Ja, ist. dann ist es doch so. Ja! Beiß rein. Nein! Mal. Nein, ich traue nicht. Mal, mach. Nein! Hey, nein! Oh nein. Oh no, jetzt geht der ganze Teig auseinander. Oh no. Ich habe gesagt, du hast zu viel Teig drauf. Ja, ich habe gemeint, das funktioniert nicht. Du hast schon so schön rumgeschlängelt. Schmerzen. Es ist heiß. Wir müssen zum Dödel. Die eine hat jetzt kurze Stecken, die andere hat zu viel Teig dran. Ja. Wir sind jetzt hier und werden noch am Feuer etwas den Abend ausklingen lassen. Und danach geht es dann bald mal ab ins Bett. Und das war's zum Teil 1. Der Teil 2 wird am nächsten Montag um 17:30 Uhr kommen. Ich hoffe, ihr schaltet auch da wieder ein und ich hoffe, dass es euch bis dahin gefallen hat. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Also, wir machen jetzt ein Spiel. Ihr kennt das vielleicht. Weiß nicht, ob man das in Österreich oder in Deutschland auch spielt. In der Schweiz spielt man das, wenn man Langeweile hat. Betonung. Langeweile. Und zwar geht das Spiel so. Man nimmt ein Mikrofon und spricht... nein, ich hatte zu viel Wein. Da muss ich immer weinen von so viel Wein. Nein. Prost, Prost, Kamerad. Au, ich habe so heiße Hose. Also ein Spiel. Das Spiel geht so. Man muss ein Wort aus 2 Wörtern sagen. Also zum Beispiel Sonnenschirm.
Dann muss der nächste Schirmständer. Ja, Ständer! Ständer gesagt. Stoff. Stofffaden. Fadenkreuz. Kreuzung. Nein, Ung ist gar kein Wort. Okay. Das ist ein Kehricht. Richter. Erich. Terpentin. Hey, nein. Schaut euch das mal an. Ich habe hier mein Sitzkissen und hier hat sich einfach ein kleiner Ast durchgebohrt durch das ganze Sitzkissen. Ich habe jetzt hier ein Riesenloch. Wenn das heute mit meinem wie heißt? OMG. Oh Gott. Mit Ist mir gerade eine Mucke in die Nase geflogen. Wenn das heute mit meiner Isomatte passiert, bin ich einfach am Arsch, weil ich habe einfach eine Luftmatratze. Und wenn diese kaputt geht, dann liege ich auf dem Boden. Oh mein Gott. OMG.